Ja, vielleicht Das die Beat das schon, welche Eigenschaft die Menschen haben. genau richtig. Die Menschen haben unterschiedliche Eigenschaften, die Menschen haben unterschiedliche also Herkunft und Farben und dann natürlich, also Eigenschaften haben wir auch unterschiedlich. Das ist sehr toll und wir sind heute farbenfroh. Das Thema ist Farben. Farben spielen wirklich ja, große Rolle. Bedeutungen der Farben sind auch unterschiedlich. Das werden wir heute wissen. Okay, also, aber wofür brauchen wir diese Farben? Schwarz und Weiß wirken auch vielleicht doch gut. Warum brauchen wir andere Farben? Die Menschen sagen, die Farben sind die Kostüme von so vielen Lebenswesen, Tieren, Natur, auch Menschen. Aber denken Sie, dass Farben wirklich große Rolle spielen? Wer beginnt? Bitte. Ja, ich möchte mit diesem Thema beginnen. Bitte schon. Guten Morgen. Heute diskutieren wir über ein besonderes Thema und das heißt, welche Farbe hat deine Persönlichkeit? Und für mich, ich liebe immer Gelb, Weiß und Schwarzfarbe. Weil Gelb ist eine Zeichnung der Positivität. Und der Sonnenschein ist auch auf Gelbfarbe. Und also, Weiß ist eine Zeichnung der Ungestörtheit, Zufrieden, Frieden und also Glück. Weil es mir Glück macht. Und Schwarz ist auch eine Zeichnung eine wichtige Teil des Lebens auch. Weil unser ganzen Kosmos ist auch dunkel. Es ist schwarz. Und das heißt, dass in diesen Farben liegt der Essenz des Lebens. Ja, das möchte ich sagen. Kurz und bündig. Dankeschön. Bitte schon. Also Essenz des Lebens liegt am Gelb. Interessant. Weil das dir gefällt. Okay, sehr gut. Gutes Ja, danke. Thema. Bitte. Okay, nächste Person bitte. Rajan. Glaubst du, dass die Farben große Rolle spielen oder ist das dir egal? Ich weiß das nicht, aber ich liebe rosa oder lila gern. Also weiß ich nicht, aber lila kann mit Königen oder Macht, mit Privilege oder Weisheit oder mit Spiritualität verbunden werden. Also lila kann auch eine frustrierende Farbe sein, da es frustrierendes Gefühle herführen und manchmal als arrogant empfunden werden kann. Ich habe viele Webseiten gesehen, zum Beispiel Yahoo und Hallmark. Und da gibt es, wenn etwas Warmes gibt, wenn es etwas ein warmes Gespräch gibt, dann schreiben die Menschen auf lila Farbe. Das habe ich auch bemerkt. Deswegen habe ich auch im Internet gesehen, dass welche Eigenschaften eigentlich eine Person haben, wenn er lila Farbe mag. Dann habe ich etwas Interessantes gefunden. Und das kann ich auch mit mir verknüpfen. Also die Personen, die lila Farbe lieben, haben vielleicht diese Eigenschaften. Sie verlangen nicht einiger Identität und sie leben einzigartig Dinge und möchten sie immer von die Masse abheben. Sie tanzen zur Musik, die sonst niemand hören kann. Also sie leben von Kreativität, Inspiration und die Dinge, die zufällig kommen, sodass sie die Welt ausschalten und auch sich darauf konzentrieren können. Also diese alle Eigenschaften kann ich auch mit mir verknüpfen. Also deshalb denke ich, dass ja wirklich Farbe spielt eine große Rolle für mich auch. Genau, also Ihre Lila, verstehen Sie nur. Mein Lila ist anders. Wir alle haben unsere Lilas. Okay, gut. Ja, nächste Person, bitte. Das freut mich zu hören,
wem was gefällt eigentlich. Es ist ja richtig, also diese Farben können uns vielleicht beruhigen, sie können uns also auch frustrieren, das könnten sie ja vielleicht sowas wirken, aber Himmel, also wenn wir sehen Himmel und Wasser, das Blau, wir fühlen uns so toll und auch diese grünen Felder, das ist wirklich ein herrliches Gefühl. Die Natur, also eigentlich diese alle Farben gehören der Natur, aber trotzdem, einige Farben sehen wir überall und Gott sei Dank, das Grün und Blau sehen wir überall und fühlen uns gut, cool. Ja, Frau Iyer, bitte. Iyer. Guten Morgen. Morgen. Farbe sind sehr bedeutsam und bei uns in unserem Leben, weil überall gibt es Farben. In Natur, bei uns, in unserer Seele auch. Es gibt kein Beweis, dass unsere Seele eine Farbe hat, aber in Literatur kann man das lesen, dass einige Seelen sind weiß und einige sind schwarz und inzwischen dazwischen auch. Also Farben sind mit Eigenschaften gebunden seit Ewigkeit. Bei uns in unseren historischen oder in literarischen Werken sehen wir, dass die Könige tragen sehr bunte Kleidungen. Zum Beispiel lila und rosa und die anderen. Die Farben sind meistens aus Tinte von Blumen und andere Früchte entgenommen. Und wenn der Prozess sehr kompliziert ist, dann sind die Prozesse sehr, sehr teuer und die konnten nur die Aristokratie leisten. Deswegen sind lila, rosa, rot und andere Farben mit sehr reiche Leute gebunden. Die armen Leute oder die in den Mindergesellschaft gehörigen Leute, sie tragen meistens graue, sie tragen graue Farben, weil sie konnten nicht auch weiße Kleidungen leisten. Weiß bedeutet sehr, sehr rein und pur und das bedeutet, dass es soll auch sauber gemacht werden. Also diese Farben sind mit unterschiedlichen gesellschaftlichen Schichten gebunden. Das ist ein Punkt, das ich erwähnen möchte. Zweitens ist bei uns in unserem Aussicht, wenn man in ein Krankenhaus besucht, dann kann man es bemerken, dass die Wände sind entweder sanft, das ist blaue oder nicht dunkelblau, aber hell gestrichen. Also diese Farben sind auch mit unseren Eigenschaften und unserem Charakter und das kann man auch spüren.
wie man darauf reagiert. Also mit Rot ist mit Ärger verbunden. Grün ist mit Natur verbunden. Blau ist mit, wie sagt man, Peace. So, das ist Freedom. ja, also Freedom. und Gelb ist mit, eigentlich Gelb ist mein Lieblingsfarbe, aber Gelb ist mit Neid gebunden. Ich bin nicht beneidigt, aber ich liebe Gelb und Grün. Also, ja, so viel habe ich hier. Sehr gut. Daran habe ich erinnert. Vielen Dank. Bitte schon, also Sie haben diese Farben mit Historie, Kultur, Literatur assoziiert. Ja, das ist wirklich toll. Und wir lernen Deutsch, eine Sprache, kann man sagen, für Kommunikation. Also diese Farben sind auch so gemeint. Sie sind Ja, und es gibt auch Farben Heilkraft. So, das auch okay. ist ein wie Lachtherapie, Farbtherapie auch gibt es vielleicht eine Mode oder ja, es gibt Farbtherapie auch heutzutage. Aha, interessant. Es gibt noch dann Therapien, okay, mit Farben zu tun haben. Aha, interessant. Okay, Kunal, hast du auch bestimmte Farben, die dir gefallen? Natürlich, ich bin auch eine Ausnahme für Farbe. Es gibt einige Farben, die ich gut finde, zum Beispiel rosa, rot, gelb. Aber es gibt keine bestimmte Farbe. Und Farbe sind natürlich sehr, sehr wichtig. Durch diese Farben können wir gut fühlen. Wie schon erwähnt von Frau Eier, dass heutzutage in Naturopathie vielleicht wir benutzen diese Farbe als Heiltherapie. Und nicht nur das, es gibt auch einige Wasserfläche, die aus unterschiedlichen Farben sind und wir lassen Wasser in diese Wasserfläche unter der Sonne und lassen die Energie absorbiert und dann das Wasser wird als Therapiewasser benutzt. Und das ist ja auch heilbar. Und nicht nur das, Farben, wenn wir die Geschichte lesen, ein bisschen verstehen wir, die Farben hat eine große Rolle zu spielen. Zum Beispiel Jaipur ist auch bekannt als Rosa Stadt oder Pink City. Und das wurde Pink City von Ram Singh II. Genannt. Und warum rosa? Warum nicht gelb oder so? Eigentlich es gibt zahlreiche Gründe und ich finde einen Grund sehr, sehr geeignet, dass er hat gesagt, dass wir sind Suryavanshi und am Sonnenaufgang oder Sonnenuntergang die Farbe neben von der Sonne ist ein bisschen rosa oder Terracotta rosa. Und deswegen diese positive Energie verbreiten in der Stadt. Der Maharaja Befehl, diese ganze Stadt rosa zu malen. Früher rosa, diese Stadt besteht aus nur gelb und grau Farben. So, das ist auch eine gute Geschichte, kann man sagen. Und nicht nur in Jaipur, wir haben auch Jodhpur Stadt. In Jodhpur ist auch genannt als blaue Stadt. Es gibt viele blaue Häuser da. Und in Rajasthan wegen der Knappheit des Wassers Grün war nicht da, so überall. So deswegen, wir sehen hier in Rajasthan viele Malerei an der Wand, Freskos. Und nicht nur Freskos, wir haben auch unterschiedliche oder zahlreiche Arten von Kleidungen hier, zum Beispiel Bandage, Leheria, zahlreiche. Und nicht nur diese Farben, diese Kleidung aus unterschiedlichen Farben, sondern auch Turbane. Wir haben auch Turbane aus unterschiedlichen Farben und wir haben ja auch Malerei hier, weltbekannt Malerei, die aus zahlreichen Farben gemacht wurde, zum Beispiel Edelsteinpulver und Gemüsepulver und Fischepulver. Es gibt zahlreiche Beispiele hier. So Farben natürlich spielen eine große Rolle
durch Farben fühlen wir auch sehr Enthusiast. Das Gefühl des Enthusiasmus ist schon da, wenn wir in der Umgebung Farbe haben. In Rajasthan die Farbe spielen schon große Rolle. Genau, also sogar in Rajasthan spielt ja Farbe eine Rolle, natürlich, warum nicht? Und du hast gesagt, es gibt auch Blau-Stadt. Rosa-Stadt haben wir schon gehört, aber Blau-Stadt, Jodhpur, mein Gott, das ist mir neu. Da habe ich nicht gehört. Nein, es gibt viele Häuser da, die blau sind. Wir nennen diese Stadt nicht als blaue Stadt, aber einige Touristen sagen, wir möchten auch nach blaue Stadt gehen. Aha. Es gibt viele Häuser da, die blaue Farben tragen. Alles klar. Okay, gut. Also diese Häuser tragen Farben und viele Tiere, Pflanzen, sie tragen keine Kostüme. Diese Farben sind ihre Kostüme. Automatisch. Sehr gut. Ja. Nächste Person bitte. Wer will jetzt weitermachen? Farben. Also welche Farbe ist Ihre Lieblingsfarbe, können Sie sagen, und warum? Das wäre sehr nett von Ihnen, wenn Sie das auch vielleicht beschreiben können. Rot, Orange sind ja so beliebt. Es fällt mir noch ein Punkt ein, kann ich auch Bitte, das gerne. hier? Ja, bitte. Ja, es gibt auch eine Revolution in der Geschichte. Wenn wir die Geschichte von Mahatma Gandhi oder Indienfreiheit lesen, finden wir auch eine Indigo-Revolution. Indigo-Revolution wurde in Champaran, Bihar durchgeführt von Mahatma Gandhi. Und wegen der Revolution Mohandas Karamchand Gandhi wurde ein Titel bekommen. Der Titel heißt Mahatma. Und Mahatma wurde von Rabindranath Tagore gegeben zu Mahatma Gandhi. Was war das? Eigentlich, die Briten wollten Indigo-Farbe. Indigo ist wie ein lila oder Blaufarbe. Und damals, wir könnten nicht diese Farbe nicht aus der Natur direkt kriegen. Natürlich können wir doch das kriegen, aber das war sehr, sehr teuer. Aus Lapis Lazuli. Das war aber sehr teuer. So Indigo-Revolution bedeutet, die Briten hat uns gezwungen, Indigo ist kann man sagen, ist eine Pflanze oder so, diese Pflanzen zu bauen, aber diese Pflanzen hat eine Nachteile. Das Land wird nicht nutzbar wieder. So wegen der Revolution, wir hatten, wie sagt man, Famine und Drought in Indien und deswegen viele Menschen hatten ihr Leben verloren. So Mahatma Gandhi realisierte, oh mein Gott, das ist doch ein seriöses Problem in Indien und wegen des Geldes, viele Menschen haben ihr Leben verloren und Brot und Butter verloren, alles war kaputt hier. Millionen Menschen wurden gestorben, so nur wegen der Farbe nur. So es gibt auch ein Teil der Geschichte und nur mit den Farben, die nur mit Farbe zu tun hat. So das ist auch ein bisschen interessant für mich. Aha, sehr schon. Also Indigo-Revolution, mein Gott, solche Information. Ja, genau. Dimple, bitte schon. Ja, Dimple, sprichst du jetzt? Alles klar. Also wir mögen einige Farben. Viele Leute mögen einfach Rot. Vielleicht Rot gehört zum also Reife oder Juice, Früchte mögen wir alle. Also Rot und Juicigkeit, sie sind vielleicht sehr gut verbunden. Oder Rot und Reife wird auch davon signalisiert. Rot, sagt man, ist für Energie, für Leidenschaft, aber auch Gefahr. Es gibt Kraft, Blut, aber manche Restaurants, sie nennen oder nutzen das als eine Strategie. Rot kann auch Appetit anregen. Fast Food Centers, sie haben dann rote Farben auch da. Zum Beispiel McDonald's, rot und blau, nein, nicht, gelb vielleicht. Rot und gelb. Und da, also man fühlt sich ein bisschen hungrig. Das ist interessant. Also das wird auch für Anzeigen, das wird für
die Menschen anzuziehen benutzt. Okay. Hallo. Ja, bitte. Ja, Sie haben erst gesagt, dass rote Signal Gefahr auch. Und weil rote Farbe hat höchste Wellenlänge, dann wir können diese Farbe zum Weit Entfernung einfach gesehen. So das war deshalb darum wir Rotfarbe als Gefahrsignal benutzen. Und auch ich möchte sagen, dass ohne Licht wir haben keine Leben. Und diese verschiedene Farben manifestieren diese Licht in verschiedenen Wellenlängen. Und dann wir haben hier die Weiß. Weiß ist eine Friedenszeichen und auch rein. Und dann wir haben diese im Hospital wir haben diese grüne Farbe überall. Dann wir haben im Haus auch wir haben diese weiß Farbe am Decke. Warum? Weil diese weiß reflektieren alle Licht. So wie das diese Deckel fühlen ein bisschen hoch. Aber wenn wir haben eine dunkel Farbe am Deckel, dann Licht ist nicht einfach reflektieren und dann das Deckel schneidet nicht so hoch. So ohne Leben, ohne Farbe ein bisschen Leben zu denken ist nicht eigentlich möglich. Genau, richtig. Und manche Farben sind im Gehirn so verwurzelt. Also das heißt, wir haben das immer so gesehen oder dann haben sie automatisch Bedeutung gefunden oder wir haben sie mit manchen Sachen assoziiert. Zum Beispiel rote Farbe ist mit Feuer verbunden. Wir sehen Feuer automatisch, Wärme. Und grün mit Natur, das haben wir immer wieder gesehen und jetzt, wenn man sagt grün, dann automatisch wir sehen vielleicht Bäume oder Gras oder sowas. Automatisch, das Gehirn. Auch wenn wir nicht sehen, wir fühlen das. Das ist so interessant. Und man sagt, hellfarbige Tiere und Pflanzen sind normalerweise giftig. Hellfarbige. Andere sind vielleicht auch, aber dann sie sind noch giftiger vielleicht. Pink ist die Farbe des Mädchens und Blau für Jungen vielleicht. Also das war immer so oder das wurde im Laufe der Zeit so gewesen vielleicht. Ja. Und wenn wir kaufen etwas, dann diese Farbe spielt eine große Rolle. Das heißt, Farbe spielt beeinflussen unsere Entscheidungen auch. Aha, also das heißt, beim Einkaufen oder so, meinst du? Ja, bitte. Ja. Okay, alles klar. Ja, du hast über rosa für Mädchen und blau für Junge gesagt. Ich habe es bemerkt, dass heutzutage für diese LGBT Teil unserer Gesellschaft ist lila ihren eigenschaftigen Farbe. So, das ist eine Bemerkung. Aha, so LGBT, also ihre Lila verstehe ich nicht. Also diese Lila ist anders eigentlich. Ja, aber Sie haben recht, also Sie haben eine andere Farbe ausgewählt. Klar, richtig. Okay, next, wer ist dran? Bitte, Ja. Nishtha, bitte. Wir
realisieren ist, wie spielen Farben eine große Rolle in unserem Leben. Wegen der verschiedenen Farben ist die Natur so schön, die Bekleidung, wie die wir alle tragen, sind schon und einzigartig. Wegen der unterschiedlichen schönen Farben. Ob nicht da waren alles um uns herum dumpf und langweilig wird. Farben machen unserem Leben, Natur und alle anderen Sachen interessant und schön. Als ich Kind war, mag ich persönlich Blaufarbe sehr. Ich finde Blau sehr schön. Es ist auch meine Glücksfarbe. Ich mag dunkle Farben mehr im Vergleich zu helle Farben. Es steht eine physiologische Theorie zur Verfügung. Es sagt, dass Menschen, die dunkle Farben lieben, admirieren Macht und Kontrolle. Es sehen auch viele andere interessante Theorien über die Bevorzugung der unterschiedlichen Farben. Es gibt immer einen Grund, warum ein Mensch mag eine Farbe mehr als andere Farben. Das ist meine Meinung. Alles klar. Also Sie haben recht, tagtäglich begegnen uns die Farben und bewusst oder unbewusst. Wir bevorzugen bestimmte Farben mehr als die andere. Zum Beispiel dir also gefallen helle Farben, anderen gefallen also tief. Aber ja, es gibt viele Theorien dafür. Ich habe keine Ahnung über das, was es gibt. okay. Man sagt, dass wenn jemand blau also sieht, automatisch fühlt man Frieden. Ja. Oder Und weiß auch, ich denke, ja. okay, alles klar. Weiß ist auch für Frieden. Ja, das ist, habe ich auch gehört, richtig. Und sie sind automatisch so verbunden. Vielleicht im Laufe der Zeit wurde das rezensiert oder die Menschen haben ihre Gefühle mitgeteilt und dann, ja, und diese blaue Farbe kann vielleicht auch Stress abbauen. Überall. Und vielleicht die meisten diese Farbe sehen wir, blau. Wasser sieht blau, Himmel sieht blau und das ist auch die Farbe des Unbekannten oder Unbewussten. Zum Beispiel Himmel, wir sehen nur, aber wir wissen nicht viel davon. Okay, klar. Nächste Person, will jemand? Ich möchte auch einen Punkt hier erwähnen, dass Ärzte auch uns empfehlen, dass das Essen sollte mehr farbiges sein. Und das heißt, dass wenn wir Multifarbe essen, dann natürlich bekommen wir alle Minerale, Vitamine und alle brauchbar sind, die gut für die Körper ist. So Farbe spielt auch eine große Rolle beim Essen. Sehr interessant. Ja, buntes Essen gefällt uns. Das sieht auch so gut. Also man will vielleicht automatisch was extra essen. Und Vitamine, Mineralien oder solche bekommt man vielleicht ja auch extra. Genau. Okay, wer ist jetzt dran? Will jemand über Orange? Ja, bitte. Navratna, bitte. Ja, also wir haben gerade gehört, dass Jodhpur nennt als blaue Stadt. Und, aber dahinter gibt es einen Grund. Warum blau? Viele Häuser in der alten Stadt sind mit blauer Farbe bemalt. Und diese blaue Farbe in der alten Stadt ist gut gegen Mücken. Also in der alten Stadt gibt es viele, also Wasser, was kann man sagen, diese größere Behälter und viele Wassersee und deswegen viele Mücken da. Und wegen dieser blauen Farbe kommen diese Mücken nicht so nah und die bleibt immer entfernt. Deswegen damals in 1473 viele Häuser in also die blauen Farbe bemalt, aber heutzutage in der neuen Stadt sind alle braun in Farbe. Also auch wenn Sie gerade gesagt, also Orangefarbe,
Also Orangefarbe für mich wie eine Energie, also zum Beispiel Kraft, ja. Zum Beispiel viele die Leute, die machen jeden Tag viel Sports, ja. Die natürlich brauchen Vitamin C. Und Vitamin C nennt also auch Orangefarbe. Und Orangen essen die Leute viel, trinken die also auch viel Saft jeden Tag. Und das hilft für die Kraft und gut gegen Hitze. Und auch jeder, also bei uns zum Beispiel als Rajasthani, wir sind nennt als bunte Leute, also in der ganzen Welt, zum Beispiel auch in Deutschland, die bunte, das Wort gehört zu uns. Bei uns in unserer Tradition, wir haben alle Farben, zum Beispiel die Damenkleidung, zum Beispiel in Sari oder in Leria, verschiedene Farben. Turban zum Beispiel, Kesaria oder Orangenfarbe. Jede Turbanfarbe hat eigene Bedeutung. Und diese Farbe von Turban zeigt, welche Bezirk oder welche Region gehören sie. Zum Beispiel in Jodhpur verschiedene Farben, in Udaipur zum Beispiel in rosa in Farbe. Bei uns in Jaipur kann sein orange oder rot gemischt. Ja? Das ist auch in Badmer zum Beispiel Weißturban oder in Jaisalmer noch gelbe oder heller gelb in Farbe. Diese Turban, die tragen die Leute und die verstehen die Leute ein andere. Also die fragen nicht, woher kommen sie, sondern verstehen die Leute schon. Also sie kommen aus Jodhpur oder Badmer oder Jaisalmer. So spielt die Farbe die große Rolle in unserem Leben in Rajasthan, also besonders. Und wie die Kunal schon gesagt über das Essen, ja, die Farben im Essen gefällt auch gut und kann man auch viel Interesse haben und kann man viel essen, ja, manchmal auch gefährlich viel essen. Aber ja, Farben spielt wirklich eine wichtige Rolle und für mich die grüne Farbe ist sehr gut für unsere Augen. Zum Beispiel ich war in der arabischen Welt und das ist total trocken, wenige Bäume, wenige Pflanzen, nur Steine. Und wenn ich sehe irgendwo in einer Oase eine grüne Farbe, kann ich dort stundenlang oder den ganzen Tag sitzen. Aber wo gibt es keine besondere Farbe oder nur Steine, kann ich nicht länger sitzen. In meinem Heimatland, ich sehe hier viel Grün und das gefällt mir gut. Und deswegen in Regensaison bleibe ich immer zu Hause in Jaipur. Vielen Dank. Sehr schön, das ist ja sehr interessant. Mücke können wir auch mit blauen Farben entfernen. Sehr gut. Und Turban-Sache ist auch sehr, sehr interessant. Also man weiß schon Bescheid, woher diese Menschen kommen. Sehr interessant. Und Fröhlichkeit oder Frust, diese Farbe sagen das schon aus. Hoffnung, Fröhlichkeit oder was? Nicht. Genau. Und noch ein Punkt. Wir sind bekannt in der ganzen Welt für Farbenfest, Holi. Da spielen wir hier in Indien überall und die kommen viele Touristen in Pushkar oder Udaipur oder Jaipur und die spielen auch in dem Monat Anfang März und die spielen Fest Holi. Ja. Genau, also Holi. Am Holi fühlen wir uns farbenfroh und die Welt kennt uns schon mit diesem Fest. Genau, und deshalb kommen viele und wollen das genießen, erleben. Sie kommen und verbringen ihre Zeit. Okay, ja klar. Okay, wer next? Ist das alles? Haben Sie bestimmte Farben oder ist Ihnen egal? Diejenigen, die nicht gesprochen haben, können gerne. Sie können sagen, was Ihnen gefällt. Aber das ist leider nicht so. Zum Beispiel jemand hat hier in der Gruppe gesagt, die reiche Menschen oder einige Farben drücken Reichtum aus. Zum Beispiel lila oder so. Aber das bedeutet nicht, dass wenn ich lila trage, dann werde ich reich. Das ist nicht so umgekehrt. Ja, ansonsten hätte ich alle Farben getragen. Und ja, plötzlich reich wird man dann.
Ja, und es gibt 3 Farben auch in indischer Flagge: Grün, Kesaria und Weiß. Kesaria bedeutet Orange auch. So Orange symbolisiert hier Opfer, Sacrifice, und Weiß symbolisiert hier Peace, Friedenheit, und Grün bedeutet Reichtum. Alles ist schon hier. So diese Farbe spielen auch eine große Rolle. Eigentlich, die symbolisieren etwas. Die sind nicht nur die Farben, sie sagen etwas. Genau. Und wir erkennen auch diese Länder mit ihren Farben. Also alle Länder haben ihre Flaggen und dann welche Farben hat deutsche Flagge? Schwarz und Gelb. Also 3. Schwarz, Gelb und Rot. Okay, ja, klar. Gelb oder Rot, ja, genau. Golden oder Gelb. Und ich habe eine Frage von euch, warum viele Leute haben schon gesprochen das. Und warum denken Sie, dass rote Farbe ist ein Symbol für Leidenschaft, für Kraft und Energie? Für this ist, ja, oder Liebe. Ja. Versteht man das? Okay. Ja, bitte gerne. Das nicht verstehen. Also Kannst du das noch einmal die Frage noch einmal? Ja, kann ich. Ja. Meine Frage ist, warum denken Sie, dass rotes Farben ist ein Symbol oder Zeichnungen für Kraft, für Leidenschaft oder Energie? Gibt es einen bestimmten Grund dafür? Hallo? Rote Farbe ist ein Symbol of Sauernis, Energie oder Kraft. Alles klar. Rajan wollte auch antworten. Das ist auch ein Symbol von Energie, Kraft. Das denke ich auch so. Und wir wissen das schon, dass in einem Körper kommen diese Kraft und Energie aus Blut. Und die Farbe von Blut ist auch Blut. Es gibt viele Chemikalien und Hormone im Blut, die verursachen Energie und Kraft. Deshalb sagen die Menschen, dass die Rotfarbe ist eine Farbe von Kraft und Energie. Okay, ich stimme mit dir zu. Ja, und ich wollte sagen, manche Farben sind sehr viel mit Negativität verbunden. Zum Beispiel Schwarz. Normalerweise tragen Leute schwarze Farben nicht am Präsidenttag oder nicht am Hochzeit. Wenn jemand sagt, dann denken Leute das nicht gut. Aber viele Leute sehnen nach schwarzen Haaren. Das verstehe ich nicht. Aber ich denke, dass das Du hast eine lustige Bemerkung. Ja, sehr schön. Ja, aber ich denke, das ist nur eine Aberglaube. Weil unser ganzer Kosmos ist auf dunkelfarben ist. Und wegen Sonnen haben wir nur Tage. Tage haben wir wegen Sonnen. So warum dunkel oder schwarz Farben ist eine schlechte Farbe? Okay. Nein, bei uns in Südindien, in unseren Tamil Brahmin Kultur, haben wir auch eine einschließlich Kultur. Das ist all-inclusive Kultur. So, es ist ein Muss sozusagen, dass während eine Frau schwanger ist,
trägt sie für ihren die Feste am 8. Monat, trägt sie eine schwarze Sari. Das ist eine Bräuche bei uns. Also schwarz ist nicht in Hochzeit oder in diesen Pujas erlaubt, aber diejenigen, die mindestens ein Kind bekommt hat, trägt einfach ein schwarzer Sari und das ist auch normal bei uns. Schwarz ist nicht zu vermeiden. Okay, wenn eine Person selbst Braut oder Bräutigam ist oder die Eltern, dann vermeiden sie. Aber das ist eine all-inklusive Kultur. Wir haben das. Wir vermeiden das. In Maharashtra auch am bestimmten Tag, zum Beispiel am Sankranti, tragen viele Frauen schwarze Saris. Ja, weil in der Zeit es ist viel kalt und schwarze Farbe macht uns warm. Es hält warm, deswegen vielleicht. Ja, und Kali ist schwarzfarbig. So, das ist auch nicht als nicht schön genannt. Also das ist auch eine gute Farbe. Ja, alle Farben sind gut. Krishna und Rama. Gestern habe ich eigentlich... Ja, Krishna, ja. Ja, gestern habe ich... Und dann, Ja, bitte. Ja, nach Ihnen, bitte. Damen sieht so schön aus in schwarzer Sari. Das ist auch, ja. Die Schönheit liegt in Ihren Augen, ne? Ich Und nehme auch, das ich möchte auch sagen, persönlich. ich möchte auch sagen, zum Beispiel bei uns Damen zur Hochzeit tragen rote Farbe oder rosa Farbe. Das ist gegen in Deutschland. In Deutschland tragen die Damen zur Hochzeit weiße Gewand, ja. Und bei uns, wenn die Damen, zum Beispiel im Norden von Indien, eine Damenwitwe geworden, dann die tragen weiß oder heller Farbe. In Deutschland ist es total gegen. Die tragen schwarze Farbe. Und zum Beispiel in arabischen Halbinsel, alle Damen, die tragen immer eine schwarze Abaya, ein lange Gewand. Also jeden Tag, also komplett Jahreszeit immer tragen schwarze Farbe. Und das ist für die europäische oder westliche Welt eine total unbekannte Situation, wenn die ganzen Körper bedeckt und die tragen immer schwarz. Und die fragen auch manchmal, warum tragen die alle arabische, also die Muslimen, Damen schwarze Gewand. Ist das angenehm oder unangenehm? Das ist immer, aber das hängt über die Tradition zum Beispiel. Das kann man nicht jetzt, was kann man sagen, Ja. nicht ändern. Genau. Und roter Lippenstift, das ist so bekannt. Ja, genau. Oder diese, wie sagt man, Ampel ist rot. Ja, man kann das von Ferne merken. Oh, rot ist, das gibt es vielleicht Gefahr. Aber Lippenstift, hier gibt es keine Gefahr. Okay, man zieht vielleicht andere an oder einfach, das kann man auch von Ferne sehen. Das könnte der Grund sein. Man weiß schon vielleicht, ist nicht nur. Okay. Ja, Rotfarbe gilt als kräftig nach meiner Meinung, weil rote Farbe hat höchste Wellenlänge, means wavelength, wirtschaftliche. Und über diese rote Farbe, wir kann einfach unsere Augen nicht sichtbar, etwas sichtbar. So, das ist die höchste Wavelength, wir können sehen. Das ist aber etwas über diese Wavelength, wir können einfach sehen, bei unseren Augen. Natürlich, ohne Farben wird das Leben langweilig. Also diese Farben sind eigentlich Zeichen des Lebens. Wenn wir Farben tragen, dann sind wir lebendig. Ansonsten, ja,
wäre alles tot. Ja, bei uns in indischen Kultur ist Weiß mit Gedankenkraft. Sannyasis tragen weiße Kleidung. Also das ist mit Kraft verbunden. Vielleicht. Oder Kesaria, ne? Ja, einige tragen weiße Kleidungen auch. Genau, Sie haben recht. Wenn man alles im Leben vermeiden möchte und eine Sannyasi werden möchte, dann deswegen tragen die Witwer meistens weiße Kleidung. Sie haben kein... Ja. Ja, bitte weiter. Machen Sie weiter. Nein, das ist alles, ja. Ja, und ich habe in Südindien auch gesehen, dass manchmal, ich weiß nicht, die Leute Sannyasin waren oder nicht, aber in Shabrimala tragen viele Leute schwarze. Ja, das ist nur mit Shabrimala gebunden. Ich weiß nicht, warum. Ja, tut mir leid. Ich habe das nicht. Ja. Blau, dunkelblau auch ist erlaubt. Meistens tragen schwarze Kleidung. Ja. Ich will auch den Grund hier erwähnen. Mein Vater ist Physiker, er interessiert Physik. Also ich habe ihm gesagt, dass warum kann es nicht ein schwarzes Hemd im Hochzeit tragen? Warum? Und er hat mir antwortet, dass die Hochzeit ist ein Energiefest. Hier verbinden zwei Seelen zusammen. Also gibt es viel Energie darunter. Also wenn wir schwarze Kleidung tragen, dann diese schwarze Kleidung können diese gleiche Energie absorbieren. Also schwarze ist eine Farbe, um Energie zu absorbieren. Also wenn wir schwarze Farbe Kleidung tragen, dann es könnte sein, dass die Seele können nicht so einfach verwenden. Wir könnten inzwischen diese zwei Seelen zerstören. Deshalb sagt mein Vater, dass du solltest schwarzes Hemd tragen oder schwarze Kleidung tragen. Ich weiß, dass das auch tatsächlich ein wissenschaftlicher Grund ist, aber mein Vater hat zugesagt. Alles klar. Interessant. Genau. Ja, Kanishk. Ja, ich habe eine Frage von euch, dass warum Krishna Hautfarben blau ist und also noch eine andere Frage ist, warum Orangenfarben in Hinduismus sehr bekannt ist. Das war meine Frage. Okay, ja. Okay, inzwischen, wenn jemand antworten will, dann gerne darauf kann man reagieren. Ja, gerne. Okay, Subham, du bist da. Bitte. Ja, eigentlich meine Antwort in meinem Gespräch sein, vielleicht kann sein. Heutiges Thema ist Farbe machen deine Persönlichkeit oder wie ist deine Persönlichkeit? Farbe Persönlichkeit. Ich denke, dass Leben bunt sein, das ist sehr wichtig. Leben soll bunt sein. Und was ist der Hauptgrund der Farbtherapie? Was ist der Grund? Ich denke, sich von anderen unterschieden und eigene Persönlichkeit zu entwickeln, deshalb benutzen wir diese Farbtherapie. Und es wird gesagt, dass wie zum Beispiel, wer grüne Farbe möge oder liebt, dann seine Persönlichkeit ist sehr innovativ oder er denkt logisch, er wollte Welt verstehen und er ist sehr neugierig und er ist sehr zukunftsorientiert. Und wer andere Seite, wer orangene Farbe liebt, er ist frei, er ist spontan oder er ist optimistisch oder er ist sehr impulsiv.
das in die Auswirkungen vielleicht, oder ist der Risiko bereit, wer orange lebt. Dann blaue, wenn wir sehen, dass wer blaue Farbe liebt, dann es wird gesagt, dass ist sehr männlich, ist auf der Suche nach sich selbst und er möchte immer treu sein, er muss sich selbst treu sein, oder er muss sich einzigartig sein, oder er ist sehr emotional. Es wird gesagt, und zum letzten Gold, wer liebt Goldfarbe, dann für ihn, es wird gesagt, dass ist nützlich, oder er wollte immer autonom sein, er ist immer pünktlich und er ist optimistisch und er ist immer innovativ. Was finde ich zum Schluss, dass in der Natur gibt es zu viele Farben und es gibt keine guten oder schlechten Farben. Ja, und wenn wir uns selbst gut verstehen, dann können wir diese Therapie nehmen. Aber wenn wir zu anderen besser verstehen, dann die Farbentherapie kann nicht Pflicht sein. Es kann nur Unterhaltungstherapie sein. Das kann ich sagen. Und wenn wir alle die Wirkungen schon gehört, dann zum Schluss wir können sagen, alle sind nur andere Sprache, aber Bedeutung ist nur optimistisch sein im Leben. Und ich denke, dass deine Lektion ist dein Logo und deine Persönlichkeit ist dein Visitenkarte. Und wie anderen sich fühlen, nachdem du ihnen begegnet bist, ist deine Marke. Dann Farbe hat nichts zu tun. Und eine Erinnerung von mir, ich erinnere mich an meine persönlichen Erfahrungen. Letztes Jahr habe ich mit Shweta Jumanji, eine sehr bekannte, berühmte Numerologist von Bollywood aus Mumbai, sie hat mir empfohlen, dass du sollst das blaue oder gelbe Hemd tragen. Ich weiß es nicht, es hat Sinn oder nicht, aber es kann auch Glaube sein. Aber ich denke, man soll immer bunt sein, das ist sehr wichtig. Sehr schön. Also, ja, unsere Eigenschaften sind wichtiger. Die Farben können vielleicht ein bisschen ausdrücken, aber dann die innere Eigenschaften, sie sind noch wichtiger. Das hast du gesagt. Ja, wirklich. Tatsächlich denken wir immer in Schwarz und Weiß, aber was da drin steht, was wir eigentlich fühlen, das drücken wir aus. Also das hat vielleicht mit Farben nichts zu tun. Und es ist auch interessant, wir alle sehen gleich aus. Normalerweise sind wir normale Menschen, aber am Tag der Hochzeit, wir tragen etwas Besonderes, damit wir anderen bewundern können. Und an diesem Tag sollte dieser Mensch also ganz anders, wunderbar aussehen. Also dann geben wir so viel Geld aus und sehen wunderbar aus. Damit heute ist mein Tag, das Gefühl. Mit Farben können wir das ja richtig merken. Das zeigt. Und auf der Straße, die Menschen, zum Beispiel Frauen, Männer, für mich sehen sie alle gleich aus. Aber dann, mein Freund sagt, nein, du siehst dort, also diese Farbe, ja, sie trägt so schon, wunderbar. Also diese Farben locken vielleicht, sie ziehen uns an und dann machen sie, ja, eine große Wirkung. Ist auch, ja, richtig. Genau. Ja, gerne, Ashish. Ja, ich will sagen, dass alle Farben etwas symbolisieren und es gab die Geschichte für jede Farbe und es ist nicht wieso, es gibt Grund.
Und Bedeutung von einigen Farben wie Rotfarbe bedeutet Liebe, Lust, Gefahr, Kraft und Aggression. Und Gelb bedeutet glücklich, optimistisch und Idealismus. Und Orangen ist für Energie und Wärme. Und Grün ist meistens für Natur, weil es in Natur alle grün ist. Und Blau ist für Friede, Loyalität, Wahrheit und Revolution. Und Blau ist die Farbe des Himmels und des Meeres. Und es ist oft mit Tiefe und Stabilität verbunden. Es symboliert Vertrauen, Loyalität, Weisheit, Vertrauen, Intelligenz, Glauben, Wahrheit und Himmel auch. Und Blau wird als Pollutant für Körper und Geist angesehen. Und das ist der Grund für Blau, so Wahrheit und Loyalität. Und wenn jemand für andere Farben sich interessiert, findet man einige Gesichter in T-Shirt. Und ich habe keine bestimmte Lieblingsfarbe, aber ich habe viele Hemden von unterschiedlichen Farben von Blau. Ja, das möchte ich sagen. Sehr gut. Sehr toll. Gaurav will was sagen. Ja, bitte, Gaurav. Ja, ich habe diese Diskussion sehr interessant gefunden. Und da habe ich auch etwas schon gelernt habe, dass die Sonne ist die Grundenergie an der Erde. Und von der Energiesonne kommt die 7 Farben. Und was etwas absorbiert, sieht nicht so gut. Und zum Beispiel die Pflanzen können alle Farben außer Grün absorbieren und aussäugen. Und deswegen sieht sie als grün. Und mit Farben ist auch eine Philosophie, dass es zeigt, wie viel Energie hat etwas aufgezeugt. Deswegen haben wir diese Regeln, dass man soll etwas in der Oxide tragen oder nicht. Und der mit Rotfarbe oder rotfarbene Kleidungen absorbieren wir viele Energie. Und deswegen, ob eine Person schwarz dahin trägt, und Rajan hat die rechte Gründe gegeben, dass wenn einige Person schwarz nachher diese Brautpaar trägt, dann vielleicht aussagt oder diese Person alle Energie. Und weiß reflektiert oder gibt wiederholt alle Energie, und das ist auch ein ein Geschenk von uns zu Neupaar. Und wir haben einige Aberglaube auch damit. Da soll ich hier erwähnen. Farben haben sich mit der Religion und Fest schon verbindet. Es zeigt Erfahrungen einer Person auf. Zum Beispiel eine Person mit weißen Haaren ist erfahren bedacht. Eine Person mit der gelben Augen zeigt Krankheit. Eine mit rotes fahrende Person ist lebendig betrachtet. Einerseits zeigt die Abwesenheit aller Farben schwarz, andererseits formuliert die Mischung aller Farben weiß. Da haben wir schon in 7. Klasse gelernt. Aber weiß zeigt Freude auch. Und schwarz ist mit Gefahr verbindet, da der Einbrecher sich einfach hin und her verstecken können. Dunkle Kleidung zeigt Mut, Kraft, Stärke einer Person. Aber Farben hat auch mit Dingen assoziiert. Zum Beispiel eine rosa Maxi-Rock tragendes Mädchen schaut ein Liebesgefühl. Aber diese gleiche rosa oder rot Maxi-Rock. Aber rot nahe ein See oder Ostklasse zeigt Gefahr.
die gleiche Farben dann zwei Gefühle haben. Wenn eine Mädchen in Indien oder nicht Mädchen, eine Frau in Indien nach dem Heirat weiß sagt, nur weiß, dann sagt sie ein Witwe ist. Aber die gleiche Frau, wenn in Europa weiß sagt, sagt sie ein Freiheit oder etwas fröhlich. Und mit Kultur und Religion ist auch Farben schon sich verbindet. Und verschiedene Kultur, verschiedene Religion und es gibt viele Überlieferungen und Tugenden, damit die Farben sich verbindet haben. Und Farben und ihre Farbzone zeigt nicht nur, was wir in unserer Laune ist, auch was unsere Kultur ist. Zum Beispiel, wenn wir eine Person sehen, die Saffron oder Sandal auf dem Kopf hat, haben wir immer dieses Gefühl, dass diese Person ist religiös. Und solche Dinge passieren in unserem Gehirn. Und wir können nicht die Farben von unserem Leben wegwerfen. Die Farben sind überall. Und sie beeinflussen unser Gehirn. Und wir haben etwas mit den Farben assoziiert. Das kann uns beeinflussen. Zum Beispiel, ob ich eine Person sehe, die von ein goldenes Auto rauskommt, dann denke ich, dass diese Person reich ist. Und ich bin der Meinung, dass Farben können unsere Laune oder unsere Entscheidung einfach beeinflussen. Und es ist sehr hart, aber ob wir es kontrollieren können, dann Farben sind nur eine Farbton. Das ist verschiedene von Weiß, aber das kann nicht sein. Und Farben können unser Benehmen beeinflussen, unsere Tätigkeit verändern. Und sie haben eine sehr wichtige Beeinfluss in unserem Leben. Richtig. Das ist alles von meiner Seite. Sie haben recht. Die Farben sind stark, die Farben sind dynamisch. Also es wäre besser, wenn wir richtige Farben und richtige Menschen im Leben auswählen. Das wäre vielleicht toll. Also nicht immer gleich denken, nicht gleiche Orte besuchen, nicht immer gleich essen. Also wir sollten unterschiedlich versuchen. Wir brauchen Farben im Leben. Neue Menschen kennenlernen, neue Bücher lesen vielleicht. Dann macht der Alltag wieder Spaß. Also, vielen lieben Dank, Freunde. Ja. Ich habe es mal wirklich gewundert, dass niemand hat oder